So, was bist du? Hallo, Wolke, was ist los? Alles gut, hallo, komm her, Wolke, guck mich mal an, ein Herrbruch, ein Herr Wolke, ja, alles gut, so bist du nicht schön auf dem Zettel, eigentlich okay, ha, Herr Wolke, so, jetzt gibt's noch ein Bild, dann kommst du auch in die Zeitung, ne?